Lautstärken, da. Also Prolog, Guts. A young mercenary carrying his large sword was heading off to a battlefield. Yet suddenly he had found himself standing alone in a strange, unknown place. It was a world that seemed to be dyed in blood, a world of inhuman monsters, and he couldn't even recognize himself. Without a chance comprehend his surroundings, he has to fight the monsters for his life. Jetzt war's das. So, dann starten wir mal das Battle. Das ist halt jetzt so das Tutorial, das, was weiß ich, Prolog, Dingsbums, wo du halt da Basic Controls und so. Darf ich die jetzt skippen? Weil ich kenn's ja schon. Ich kann ja schon, ich bin ja schon da. What happened? Where are we? Ja, wo haben wir den her? So. Ja. The sacrifice. If you stand in my way, I'll cut you. Wo ist das? Ja. Ja, halt andere Kämpfe. Brems. Chase away the strange monsters. Die chasen wir jetzt einmal away. Wenn ich auch daneben hau, aber das ist wurscht. Das gehört sich jetzt so. Was hab ich denn eigentlich für eine Schwierigkeit? Weiß man aber nicht. Ist ja jetzt auch wurscht. Ja, schau, da hau ich sogar die Steine weg. Brems. Ey, gut, dass ich diesmal meine komischen Dinger nicht, meine Gamepad-Settings nicht wieder resetten haben, weil mein PC so toll ist. Ich füge nur hinzu, ja, ich bin schlecht, also in Spielen mit Gamepad, ja, das sieht man vielleicht, wie ich so rumkrüppel mit meiner Kamera und alles. Aber ich bin's halt nicht gewohnt. Ich glaub, die Games, die ich mit Gamepad so gespielt hab, kann man, also in meinem Leben kann man an einer Hand abzählen. So. Würde ich aber sagen. So, jetzt advancen wir weiter. Jetzt haben wir den Steinbrocken noch weg. Weg damit! So. Jetzt gehen wir da durchs Wasser. Also nein, das ganze Spiel ist nicht so. Ich hab am Anfang gedacht so: Was ist denn das? Human Snack. Der Human Snack kommt schon. Frenzy Gauge. Ja, bis jetzt im Tutorial. Ja, nein, Schmarrn. Also, Chat hat auch gesagt, der hat's auf normal gespielt. Das ist so, eigentlich ist voll easy, bis auf halt, ne, manche Bossfights sind halt knackig. Und ich weiß garantiert einen Bossfight, wo ich eh wieder fluchen werde. Weil nicht, weil er an und für sich so reinhaut, aber es ist so, bis ich da drauf komme. Aber das dauert, den sehen wir halt wahrscheinlich nicht. Vielleicht, wenn ich gut dabei bin, sehen wir den noch. Weil eigentlich wollte ich ja erst morgens hin, ne? Aber naja, ist halt so. Rams, Goldbeeren. Aber nochmal, um auf meinen Kopfschmerz zurückzukommen. Es ist nicht wirklich ein Kopfschmerz. Wie lange, also, wer hat das, ich glaub, Raging Pixel oder sowas hat das gesagt, so irgendwas mit 20 Stunden Story Mode oder so. Also, keine Ahnung, aber es kommt halt immer drauf an, wie, ne? Weiß nicht. Also ich hab's halt in zwei Tagen komplett durchgesuchtet. Und mit durchgesuchtet meine ich, ja, ich bin aufgestanden, keine Ahnung, so gegen Mittag oder so und hab dann bis in der Früh um 4 gespielt. So, gut, schon mit Pausen dazwischen, aber hier. Boah, die Musik ist so panisch, gell. Aber passt die Lautstärke eh? Oder soll ich's ein bissel leiser machen? So, Frenzy Mode. Ja, ich weiß, was der Frenzy Mode ist. Jetzt halt die Fotzen, glaubst du das? Weil jetzt pass auf. Was, sind da genügend Möpse? Da sind da gar nicht genügend Möpse. Das muss sich doch rentieren, wenn wir da in Frenzy Mode gehen. Na, da kommt's nicht mehr. Ja, so, schön positionieren. Jetzt. Rams! Jetzt, da, jetzt. Jetzt kommt der dicke Einer wieder. Aber hier kommt. Damn you! Lock on, ja, ja. Man kann ihn nämlich, wenn man den rechten Stick reindrückt, kann man die so fixieren, damit man die Kamera immer auf die gedingst hat. Ist mir übrigens aufgefallen, dass das in manchen Situationen nervt mich das, wenn die Kamera auf was fixiert ist, also die ganze Zeit auf den Boss. Weil du kannst es dann nicht mehr frei bewegen. Aber so wurscht. So. Also wie gesagt, das is jetzt das Tutorial, einfach nur um einen da so mit den Steuerungen, ja, der Steuerung vertraut zu machen. Und hallo, hier, Fremde. Da hängt die Kaska. Kaska! Let's make a blood festival out of this one. Aha, das sag ich dir schon, was du erstmal machst, du krüppelige Greisel. Genau, und jetzt, wenn ich mir dann mein Schwert, Alter, da links, gell, auch voll is, seht ihr das, dass es sich aufbaut? Das baut sich auf, wenn man im Frenzy-Mode is, ne? Und wenn das voll is, ach so, okay, zu Testzwecken läuft meine Zeit im Frenzy-Mode jetzt gar nicht ab, oder was? Weil wenn das dann voll is, das Schwert, dann, ja, das is schön. Hallo Chatomans, ich spiele den Story-Mode nochmal durch, hab ich vorgenommen. So, jetzt passt auf. Jetzt kann ich Deathblow machen. Jetzt pass auf, pass auf, pass auf, pass auf, pass auf, pass auf. Rums! Haben wir's nicht alle da? Was? Also, da, jetzt missbruchst du so ein Chop Suey Spiel. Ja, genau, keine Ahnung, ich hab das Bedürfnis, die Story nochmal durchzuspielen. Ich weiß nicht, Endless Mode packt mich oder so. Und hab gedacht, warum dann nicht streamen? Weil eigentlich war das schon immer so ganz lustig im Teamspeak, als ich das Spiel gespielt hab. Und deswegen bin ich, eigentlich wollte ich ja schon morgen, aber, was ich da auch gesagt hab, ne? Aber, ah, das Schwert sieht man nicht, weil mein Goschen drüber ist. Sieht man da noch mein Goschen? Soll ich die oben aufmachen? Ha? Soll man mein Goschen da oben herum auffi? Weil ich glaub, da kann's vielleicht eher weniger im Weg sein, oder? Oh, jetzt rennt's. I want your guts. Guts. Das is unser Name. You fight your own battles, right? You fight your own battles, right?